Typ der Geschichte, freie Arbeit, One-Shot. FSK-Rating 12. Genre, Romanze. Pairing, Girl x Girl. Autor, XX Mary Ruines XX. Viel Spaß. No more sad songs. Weg. Ich muss weg. Sofort. Ich habe das Gefühl zu ersticken. Ich krieg keine Luft. Ich muss weg. Das Einzige, worum meine Gedanken kreisen dürfen. Es ist nichts passiert. Nein. Einfach schnell weg hier und vergessen. Nicht dran denken. Ich ermahne mich immer und immer wieder. Das darf nicht wahr sein. Denk nicht dran. Unterdrück es. Gib ihm keine Chance zu gewinnen. Er hat keine Macht über mich. Er ist unwichtig. Vergiss es. Vergiss ihn. Meine Gedanken, ein einziges Gekreiche. Mein Inneres wehrt sich gegen diesen Schmerz so heftig und mein Kopf stimmt ihm zu. Ich renne und renne. Ich habe kein Ziel, ich renne durch die Stadt und laufe davon. Und weiter und immer weiter, bis ich das Gefühl habe, gleich zusammenzubrechen. Ablenkung, bitte. Ich muss mich ablenken. Okay, durchatmen. Du schaffst das. Doch man kennt es ja, sobald man versucht, sich abzulenken, geht es noch weniger. Alkohol! Damit kann ich vergessen. Ich brauche Alkohol! Die kleine protestierende Stimme wird genauso abgeschaltet wie alles andere, das vernünftig gehandelt hätte. Vernunft ist gerade das Letzte, das ich gebrauchen kann. Oder tanzen! Club! Spät genug ist es! Ich konzentriere mich übermäßig auf den Weg, um anderen Gedanken keinen Platz zu lassen. Wie betäubt komme ich an meinem Ziel an. Und kaum habe ich mich einmal umgeschaut, bin ich auch schon drin, umgeben von dröhnender, lauter Musik. Dann drängt sich mir der Gedanke auf, dass hier Leute sein könnten, die mich kennen. Doch momentan ist mir das so egal. Und wenn sie mich sehen? Ist mir doch eh egal. Alles ist egal. Nichts ist mehr wichtig. Und die Reste meiner Zweifel verfliegen sofort, als mir bewusst wird, dass es unglaublich voll ist. Man kommt kaum durch die Menschenmasse. Aber das kommt mir im Moment ziemlich entgegen. Ich kann zwar eigentlich nicht gut tanzen, aber ich muss mich ablenken und so probiere ich mich einfach aus. Ich lasse mich in der Masse treiben und gleite an den vielen Menschen vorbei, bleibe ein Teil vom Ganzen und versuche keine Aufmerksamkeit zu erregen. Die Musik ist perfekt für meine Situation. Obwohl es so stickig hier drin ist, löst sich diese Schwere von meiner Brust und ich kann wieder richtig atmen. Nur fühlen tue ich nichts. Ich habe genau das geschafft, was ich vorhatte. Eine Mauer, durch die nichts durchkommt. Kein Schmerz, keine Verzweiflung, keine Trauer, nichts. Zwar auch keine Freude, aber die brauche ich nicht. Auf einmal ist alles ganz klar. Ich fühle mich kalt und distanziert, als wäre ich nicht mitten im Geschehen, sondern würde alles beobachten. Als wäre ich eine Hülle. So langsam blende ich wieder die Musik ein, beobachte die Lichteffekte und fühle mich einfach nur noch komplett fehl am Platz. Das hier bin nicht ich. Nein, ich will hier weg. Ich höre gerade, wie das Lied langsam endet und ich mache mir Sorgen, was passieren wird, sollte etwas Ruhigeres kommen. Etwas mit Emotionen, die ich doch so weit weggeschoben habe. Verbarrikadiert, ganz hinten in meinem Kopf, die ich nicht bereit bin zuzulassen. Doch noch ist es nicht so weit. Noch habe ich die Kontrolle. Noch geht es mir gut. Ja, mir geht's gut. Bei dem Gedanken schneide ich eine Grimasse. Natürlich geht es mir nicht gut. Ich kann mir so viel einreden, wie ich will, aber das ist eine zu große Lüge. Schnell stoppe ich mich. Wenn ich jetzt anfange, mir einzugestehen, wie scheiße es mir geht, dann war das alles umsonst. Während meine Gedanken beharrlich angefangen hatten, gegen meine Mauer zu treten, nehme ich mir eine Pause und lehne mich an die Wand, um einen Überblick zu bekommen und ehrlich gesagt auch, um zu schauen, ob Menschen, die ich kenne, ausgerechnet heute da sind. Ich muss gar nicht lange suchen, da sehe ich sie schon. Sie sind heute in einer größeren Gruppe da. Na, toll. Das aus dem Weg gehen könnte problematisch werden. Nicht, dass ich sie nicht mögen würde, nur wird mein Plan zu vergessen, auch ohne sie, schon immer komplizierter. Ich habe keine Probleme. Und wenn schon, wen würden sie schon interessieren? Richtig, niemanden. Und selbst wenn, es kommen doch eh nur so Sprüche wie: Stell dich doch nicht so an. So schlimm ist das doch gar nicht. Du hast Probleme. Ich mache mich doch nur lächerlich. Oh, scheiße. Oh nein. Oh, verdammt. Nein. Anderes Lied. Einfach was anderes. Weg damit, bitte. Meine Augen weiten sich und ich schnappe nach Luft. Ein ruhiges Lied. Mehr als das. Ein trauriges Lied. Oh nein. Nein. Schnell weg hier. Nur wohin? Der Ausgang ist zu weit weg. Zu den Toiletten.
Doch die liegen trotzdem noch am anderen Ende des riesigen Raumes. Durch die vielen Menschen brauche ich doch ewig dahin. Okay, dann heißt das wohl, dass ich mich eben sehr beeilen muss. Ich stürme los und bleibe nicht stehen, remple alles an, was mir im Weg steht, doch die Klänge folgen mir unablässig. Lassen mich nicht los und hallen in meinem Kopf nach. Ich bin fast angekommen, doch ich spüre schon, wie mein Atem unregelmäßiger wird und sich meine Sicht verschlechtert. Ich falle. Doch der Schmerz tut gut. Körperlicher Schmerz. Geradezu ein Segen zu den seelischen Qualen, welche mir wahrscheinlich gleich bevorstehen, sobald die Mauer in mir vollkommen bröckelt und schließlich einstürzt. Ich stehe schnell wieder auf und stürze endlich in den vollkommen leeren Waschraum. Ich stütze mich mit dem Armen am Waschbeckenrand ab, wage es aber nicht in den Spiegel zu schauen. Ich fange an zu zittern und keinen Moment später ist es soweit. Die letzten Trümmer meiner Mauer sind weg. Alles stürzt über mich ein. Ausnahmslos alles. Ich weine und kann einfach nicht aufhören. Wie sonst sollte auch dieser Überfluss an Emotionen weggehen? Ich muss mich den Schmerzen stellen. Die kleine Stimme von vorhin kämpft sich an die Oberfläche und flüstert. Du wusstest doch von Anfang an, dass es nicht gut gehen wird. Das veranlasst mich jedoch nur dazu, noch heftiger zu weinen und zu schluchzen. Es soll aufhören. Verraten. Ich fühle mich verraten und verlassen, schmutzig. Und vor allem fühle ich mich so unglaublich dumm. Wie konnte ich nur? Wie konnte ich denken, man könnte ihm vertrauen? Wieso in Gottes Namen war ich so blind? Während meine Gedanken mich immer wütender machen, fällt mir auf, dass ich Gesellschaft habe. Es wird mir erst bewusst, als ich eine Hand auf meiner Schulter spüre. Ich zucke unter der Berührung etwas zusammen. Langsam löse ich meine Hände von meinem Gesicht, um zu sehen, wer gekommen war. Es war Lara. Sie lächelt mich zaghaft an, als ich erneut anfange zu schluchzen, da ich nicht einfach aufhören kann, während doch gerade alles einzubrechen scheint. Ich mag Lara sehr. Ehrlich gesagt sogar noch mehr als das. Wir verbrachten eigentlich immer viel Zeit zusammen, doch seit Jonas aufgetaucht war, habe ich Abstand gehalten. Sie zu lieben ist unfair. Sie mit ihrer Schönheit, haufenweise Freundinnen im perfekten Leben, kann niemanden wie mich an ihrer Seite brauchen. Und Jonas war so nett, zuvorkommend. Er war talentiert und ich war geblendet. Und ich wollte mir beweisen, nicht lesbisch zu sein. Ist das dumm. Ich habe gedacht, er würde mich wirklich mögen. Und dann habe ich gesehen, wie er mit dieser April über mich gelästert hat. Und zwar so, als würde er mich verabscheuen. Und nicht erst seit gestern. Und ihm hatte ich es erzählt. Ihm. Ihm habe ich erzählt, dass ich lesbisch bin. Dabei weiß das doch keiner. Während ich vor Scham regelrecht im Erdboden versinke, erzähle ich das alles Lara. Und ich weine weiter, erzähle weiter, sterbe innerlich weiter. Ich kann nicht mehr, ich bin am Ende. Ich habe solche Angst, so unglaublich große Angst. Meine Erzählung endet. Ich weiß nicht, was ich als Reaktion ihrerseits erwartet habe. Wahrscheinlich, dass sie mich angewidert von sich schiebt oder sowas in der Art. Jedoch ganz sicher nicht damit, dass sie sanft mein Kinn anhebt, mir mit einem angedeuteten Lächeln die Tränen von den Wangen wischt und sagt: Du bist im Moment traurig, verzweifelt, wütend und fühlst dich von aller Welt gehasst. Du brauchst dich um Gottes Willen nicht dafür zu rechtfertigen. Ich kann nachvollziehen, wie das alles auf dich momentan wirken mag. Doch denk kurz noch einmal drüber nach, warum du so verzweifelt bist. Jonas hat dich verarscht. Jonas weiß, dass du auf Frauen stehst und du bist in mich verliebt. Das sind doch im Groben die Fakten, oder? Ich nicke als Antwort nur schwach. Okay, ich hätte nicht gedacht, dass zwei Menschen gleichzeitig so dumm und blind sein können. Ich dachte nämlich genau das Gleiche über dich. Dass du doch jemanden wie mich unmöglich um dich haben möchtest. Dass ich doch für jemanden so Schönes, so Begabtes und so Schlaues nicht gut genug sei. Ich schaue sie nur mit offenem Mund an. Ich fasse es nicht. Hat sie gerade gesagt, wovon ich glaube, es gehört zu haben? Anscheinend habe ich mich nicht verhört, denn sie hält noch immer mein Gesicht in ihren Händen und streichelt mit dem Daumen sanft über meine Wange. Sie redet weiter. So, als nächstes. Jonas weiß, dass du lesbisch bist. Ja und? Was ist das Schlimmste, was er machen könnte? Es allen erzählen. Und wäre das ein Weltuntergang? Mensch, wir leben im 21. Jahrhundert. Und glaub mir, die meisten haben überhaupt kein Problem damit. Und die eins haben, können dir egal sein. Steh am besten dazu. Und oute dich selbst, bevor er die Chance dazu kriegt. Und als letztes, Jonas ist ein Dreckskerl. Dann müssen eben alle erfahren, was für ein Schwein er ist.
Und er hat einen Arschtritt von mir höchstpersönlich sicher. Das kannst du mir glauben. Dabei huscht mir sogar ein kleines Lächeln über die Lippen und sie scheint zufrieden zu sein. Und deswegen nochmal. Ist denn wirklich alles so aussichtslos? Oder denkst du, wir könnten das zusammen schaffen? Ich fange schon wieder an zu weinen. Doch diesmal nicht aus Schmerz, sondern weil ich mich lange nicht mehr so gut gefühlt habe. Das Mädchen, was ich liebe, erwidert nicht nur meine Gefühle, sondern hat mich auch noch am Boden zerstört, Stück für Stück aufgesammelt und neu zusammengesetzt. Irgendwie drängt sich mir ins Bewusstsein, dass wir immer noch auf dem Boden einer Toilette eines Clubs sitzen, also stehe ich schnell auf. Lara tut es mir gleich und nun stehen wir uns beide ein wenig unschlüssig gegenüber. Im Nachhinein glaube ich, sie wollte mich einfach umarmen, doch ich habe sie geküsst. Als ich merkte, dass sie überrascht nach Luft schnappt und mir bewusst wird, dass sie das gar nicht vorhatte, möchte ich mich gerade wieder zurückziehen. Jedoch zieht sie mich bloß näher an sich heran und ich verliere mich. Wir sind wie in unserer eigenen Welt, als wir uns immer weiter und intensiver küssen und sie sich näher an mich schmiegt. Und ich habe so im Gefühl, jetzt wird alles besser werden. Sie ist die Richtige und wir schaffen das zusammen.